Elefanten als Bulldozer. Die indische Polizei hat Dickhäuter eingesetzt, um in einem Naturschutzgebiet illegal gebaute Häuser abzureißen. Durch die Siedlungen im Nordosten des Landes wurden viele Elefanten aus ihrem ursprünglichen Lebensraum vertrieben. Nach einem Gerichtsurteil will die Polizei bis zum Donnerstag das Gebiet räumen. Bei der Aktion kam es zu Auseinandersetzungen mit Bewohnern, 5 Personen wurden verletzt. Etwa 1000 Hütten aus Bambus und Blech sollen abgerissen werden.